Elgir, Elgir an der Wand, oh mein Gott, wer ist der schönste im ganzen Land? Ich bin nicht der verzauberte Spiegel, du Missgeburt. Gehorche deine Meister. Du Wichser bist das schönste im ganzen Land. Oh mein Gott, Elgir, Elgir an der Wand, wer ist der beste Rapper im ganzen Land? Du bist es in Popland, doch weiter der den sieben Bergen in Rapland ist ein Rapper noch viel besser als du. Los, sag mir wer es ist. Bushido, wer sonst, Digga? Was? Bushido? Der ist doch niemals besser als ich. Ich hatte ihm damals alles geschrieben. Alles. Und mit Arafat hatte ich auch recht. Oh mein Gott, guckt euch alle das Interview mit mir und Roos an, wie die mich verarscht haben. Da werdet ihr die ganze Wahrheit erfahren. Von wegen, ich hab, ich hab Style und das Geld. Scheiß hatte ich, Mann. Es ist Zeit, mir meinen Thron zurückzuholen in Rapland. Was denkst du dazu, Emery? Ich bin nur ein lieber Fleck, du Spast. Ich kann gar nicht denken, aber ich glaube, du bist so Pussy für Rapland. Ich muss pissen, du Spast. Oh, mach dir doch in die Hose, C-Kaddam. Sonny und die Gang noterieren, wenn du uns siehst. Weißt du, Digga? Jungs, Arafat endlich im Knast, Alter. So geil, Alter. Ich fühl mich so frei. Endlich bin ich der einzige Unterdrücker, Alter. Weißt du? Ich nutze dich nur aus, bis mein Name groß genug ist, Katalea. Das sind alles nur Instinkte, Katalea. Was meinst du, Digga? Nichts, Katalea. Ich liebe dich, Digga und EGJ, Katalea. Warum lachst du, Katalea? Ich habe einen Faden lassen, Bratan. Ah, Feuer! Wir werden sterben, Katalea. Viel zu jung, Katalea. Scheiß Feuer, Katalea. Ich würde uns alle retten, Bratan. Aber keiner darf mitbekommen, dass ich ein Superheld bin. Ein Superheld? Warum hast du sowas komisches an, Kapital, Katalea? Ich bin nicht Kapital, Brat. Ich bin Kapitan, Brat. Und jetzt zur Seite mit dir, Bratan. Ich werde euch alle retten. Oh, das riecht irgendwie nach Suju, Katalea. Hat jemand von euch zwei Vollidioten gesehen, wer das Feuer gelegt hat? Wisst du, Digga? Jemand wollte dich töten, Katalea. Ich trieh durch, Katalea. Vielleicht war das Katalea, Katalea. Ra! Macht euch keine Gedanken. Ich, Kapitan Bro, werde den Täter zur Strecke bringen. Okay, du regelst das schon. Ich gehe jetzt eine Runde streamen auf Bitch. Wer von Bushidos Feinden wollte Bushido brennen sehen? War es Mephisto, aka Arafat? Oder doch eher Farid, als Rache für Kollegas Tod? Oder war es Flair, der sein Leben lang von Bushido verarscht wurde? Oder vielleicht Chindi? K1, Manuelsen? Oder was? Katalea? Ali, wolltest du Bushido umbringen? Hast du gerade Burger gesagt? Bratan, ich habe Bushido gesagt. Du weißt Bescheid. Berlin lebt. Ach so, nee. Ich interessiere mich nur für Burger. Und zwar für den Cheeseburger. Meine Kapi-Signale sagen, dass du mir die Wahrheit sagst. Hm, ich werde schon rausfinden, wer der Täter ist. Ausgezeichnet, Kapitan Bro. Ausgezeichnet. Trotzdem weg mit dir, Bratan. Farid, Bratan. Hast du versucht, Sonny Black zu töten? Kapi, ich töte keine Leute. Ich fick sie lieber mit meinem dritten Bein. Soll ich dich auch ficken? Wen willst du ficken, Bratan? Berlin lebt, Bratan. Buschido, du Hundeficker. Wo bist du? Buschido streamt gerade. Wenn du zu ihm willst, musst du erst an mir vorbei, Katalea. Ich heiße K1 und nicht Katalea. Ich weiß, Katalea. Wenn du das weißt, warum nennst du mich dann ständig Katalea? Bist du dumm oder was? Oder nein, Katalea. Er sagt, Katalea, nach jedem Satz. Denn er ist so zurückgeblieben wie du. Ich war's doch damals, der sich die Hände wund geschrieben hat für Bushido. Lack, ja und? Jetzt tu ich das eben, du Pietsch. Denn ich bin ein gottverdammter Rohdiamant. Wie Dieter Bohlen in den 70s. Oh mein Gott. Willst du mich etwa abknallen mit dieser Pumpgun? Ich würde dir nie etwas antun, Katalea. So bin ich nicht. Na dann bin ich aber froh. Das war eine Lüge, Katalea. Rattan, du bist doch auf dem Weg nach oben und willst die Million. Hast du versucht, Bushido abzufackeln? Walla, du Vogel, bist mir aber schnell auf die Schliche gekommen. QDH. Aber ja, alle. Es muss ein neuer N sein, die Deutschrap-Spitze. Also verpiss dich, oder ich baller. Lolo, lo, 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 lo. Ja, ha, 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 ha. Ich seh gar keine Wummel, Bratan. Brrra. QDH. Wusstest du nicht, dass Skirr-Skirr auf Türkisch A-A und Kaka heißt? Brr. Brr. Ha, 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 ha. Das war ein original Mermiflow. Ach, Mero, ach, was hast du dir gedacht? Ha, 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 ha. Weißt du was? Mein Pupo ist Hitter. Es Hitter hat. Mein Pupo ist Hitter. RAP LAND. RAP LAND. Amonakoyon.